Knoblauchstein gebacken. Mit extravagantem Olivenöl. Von Dr. Edgar. Probiere den cremigen Geschmack von italienischem Basilikum und Parmigiano Reggiano. Für ein unwiderstehliches Genusserlebnis. Pesto Barilla. Der Geschmack, den alle lieben. Das sind Tim und Carla. Ihr Flug geht um 22 Uhr, aber ohne Tinte können Sie Ihre Flugtickets nicht drucken. Das schreit nach Usain Bolt und nach Epson Ecotank. Tintenflaschen starten.